Abenddämmerung funkelten die Sterne. Die Nacht zog sich zurück. Wellen wiegten sie und sie sang leise. Ihre Stimme lockte wie tausend klingende Glöckchen. Sie sang und es schien, als hätten ihre Lieder kein Ende. Aber der Morgen brach an und die Wellen umspülten sie und ein Strudel riss sie mit sich fort. Er war einer von vielen, er sah nur sich, er lebte für sich, er arbeitete für sich. Eine undurchdringliche Maske und ein lang vergessenes Gesicht. Aber es war etwas in ihm, was ihn von anderen unterschied. Er liebte das Meer, liebte es aus ganzem Herzen, aber noch mehr gefielen ihm die Unwetter und starken Stürme auf dem Meer. Das Meer, bereit, die ganze Welt zu verschlingen, bewegt sich sacht wie ein Lebewesen. Nachts widerspiegelt es die Blitze und das fahle Licht des Mondes. Das Meer tobt, das Meer spielt. Der Tag hüllt das Meer in tausende Farben, die sich in einer einzigen Welle vereinigen. Er kam oft in seine grüne Bucht, weit entfernt von dem Städtchen, wo er wohnte. Hier konnte ihn niemand stören. Er setzte sich in den weichen Sand und schaute und schaute. Sein Gesicht veränderte sich ständig, als ob er auftaute. Seine Augen wurden wie die tiefe und endlose schwarze Ferne. Ihre grünlichen Haare wehten im Wind. Traurig, blaue Augen schauten aufs azurblaue Meer hinaus. Es war eine der vielen Nächte und sie war eine derjenigen, die sich vor nichts fürchten. Sie schwamm sogar nah ans Ufer, wenn es hell war und sie hätte bemerkt werden können. Aber ihr war schon lange alles egal. Ein neuer Tag brach an. Ihr Lied verwob sich mit dem Atem der Wellen. Fast unsichtbar glitt sie in die Ferne. Der Wind umfing sie und er wurden eins. Eine Welle trug sie empor und sie flog. Die Strömung trug sie ans Ufer. Er war in der Bucht die ganze Nacht und die Zeit verging so unauffällig. Die Sonne zeigte sich schon in der Ferne. Er schaute immer noch auf das ruhige Meer. Am Himmel flog ein komischer, silbriger Vogel. Plötzlich hörte er ein Lied. Die Wörter konnte man nicht verstehen, aber die Melodie war so wunderschön. So singen die Regentropfen, die in das Meer fallen. So klingelt der Tau am frühen Morgen auf den weichen und warmen Blättern. Sie erblickten spät, erst als er sie schon bemerkt hatte. Sie begann sich sehr zu fürchten, wollte unbedingt fortschwimmen, aber sie konnte sich nicht regen. Der Ferne, wie der Schein des untergehenden Mondes, erstarrte für eine Sekunde und löste sich sofort im Wasser auf. Es schien, als sei eine Ewigkeit vergangen. Er sagte kein Wort, stand einfach auf und ging. Sie aber blieb allein zurück. Lange noch lag sie auf der Welle und bewegte sich nicht. Noch nie hatte sie so viel empfunden, als ob ein Feuer sich in ihre Brust hineinbrannte und so mächtig, dass sie nicht widerstehen könnte. Wie brannte es, so schmerzhaft und doch süß. Im Städtchen konnte niemand verstehen, was mit ihm geschah. Früher gefühllos und berechnend half er plötzlich jedem, der seine Hilfe bedurfte. Seine Augen waren nicht mehr jene wie früher. Es schien, als könnten sie die ganze Welt erwärmen, sogar ans Meer.
kam er seitdem nicht mehr. Was damals geschah, vergaß er oder versuchte es zu vergessen. Es regnete. Unendlich lang fielen die Tropfen. Einige Tage schon hörte dieser Regen nicht auf. Wie sie sich danach sehnte, ihn wiederzusehen. Sie konnte ihn nicht vergessen. Seine Augen, seinen verträumten Blick, versunken ins unendlich tiefe blaue Meer. Ihr gefiel der Regen, wenn er ihre heißen Hände benetzte, ihre ausgetrockneten Lippen. Dann wurde er leichter, aber nur für eine gewisse Zeit. Schon wieder zeigte sich da irgendwo in der Ferne ein Licht. Die Dunkelheit, die sich zu einem Klumpen zusammengeballt hatte, verbarg sich im Gras. Der Rand der grellen Sonne, ein leichter himbeerfarbener, schmaler Streifen am heller werdenden Himmel, einem dicht mit Wolken verhangenen Himmel. Der Morgen brach an. Er schlug die Augen auf, wie er diesen Regen satt hatte. Der klopfte und klopfte, unendlich an sein Fenster klopfte, und da öffnete er es. Wind und Regen drangen abwechselnd ein und drehten sich ungestüm im Tanz. Er stand am Fenster, Tropfen fielen auf sein Gesicht, und es war unklar, ob es Regen war oder Tränen. Schon gegen Abend verzogen sich die Wolken, der Regen hörte auf, das Fenster war immer noch offen, frische Luft erfüllte das Zimmer. Er verließ das Haus, es wurde schon dunkel. Er ging durch die Straßen und atmete den wunderbaren Duft ein, der das ganze Städtchen erfüllte. Er ging und wusste nicht wohin, und unmerklich gelangte er an den Strand. Das Meer lag unbeweglich, starr wie eine dunkelblaue Scheibe. Die silbrige Bahn des Mondes lief in die Ferne, ohne sich auszuziehen, ganz langsam, als hätte er Furcht, die glatte Scheibe zu zerbrechen, ging er ins Wasser und schwamm ein wenig. Das warme Wasser umfinkend, die frische Luft drückte, und in seiner Seele schwang eine alte, schon fast vergessene Melodie. Ihm war so wohl zumute, wie nie vorher in seinem Leben. Plötzlich veränderte sich sein Gesicht, eine eigenartige Blässe überzog es, als ob er in irgendein Netz geraten wäre. Er zog es, versuchte sich zu befreien, aber es gelang ihm nicht. Es bewegte sich etwas ganz neben ihm, ein Gesicht neben ihm. Er drehte den Kopf und erblickte ein wunderschönes weibliches Gesicht mit großen Augen, die ihn flehend anschauten, und es war, als ob sie ihm etwas sagen wollten. Er hörte auf, sich loszureißen, und blickte nur noch in diese Augen, in denen er versank, wie viel Wärme sie ausstrahlten. Er konnte sich von ihnen nicht losreißen, ihm wurde schwindlig, und es schien ihm, als gäbe es auf dieser Welt nicht anders als nur diese Augen. Leicht und doch kräftig fasste sie ihn bei der Hand und zog ihn unter Wasser. Er widersetzte sich nicht, er konnte sich ihr nicht widersetzen. Sie hielten an der Hand, Wasser ringsum, die Ewigkeit strömte vorbei. Er vergaß, wer er war und warum er lebte. Er wusste nicht, wer sie war. Sie fühlten sich zusammen wohl und schwammen in die Ferne, dorthin, wo sich das Wasser in Licht verwandelt und das spielende Licht seine Kinder küsst, wo die tanzenden Wellen im Feuer verschwinden, wo sich die Luft mit dem Meer vereinigt, dorthin, wo der Wind rauscht, aber noch nicht an die Felsen stößt, dorthin, wohin alle früher oder später kommen, die den Sinn fanden oder ihn für immer verloren.